Sie kommen aus der ganzen Schweiz. 7 Landfrauen aus 7 Regionen. Sie kochen, backen und essen gern. Und sie stellen sich einem Wettbewerb um die beste Regionalküche. Mit dabei sind Deborah Staduma aus Dicken im Kanton St. Gallen. Aus dem bündnerischen Chapina Regula Schmid. Aus Sörenberg im Kanton Luzern Sabrina Staduma. Von Scherz im Aargau Sonja Vogt-Meyer. Aus Seedorf im Kanton Uri Erika Arnold Fessler. Von Wilchingen im Kanton Schaffhausen Maja Tappole. Und aus dem bernischen Utzisdorf Heidi Lutzdorf. Das ist SRF bei den Leuten. Landfrauenküche. Als letzte von den 7 Landfrauen lädt heute Heidi Lutzdorf alle zu sich ein. Es ist so ein bisschen surreal. Jetzt waren wir so 6 Mal irgendwie an anderen Orten und konnten essen. Und, ja, wir haben auch die Stimmung dort gespürt und es war schön, neue Sachen zu erleben. Und jetzt kommen sie hierher und es ist wirklich so, ich freue mich wie verrückt. Das ist schon ein bisschen speziell, jetzt nach all dem, was man erlebt hat, dass sie kommen. Aber es ist wirklich super, ich freue mich sehr. Die Landfrauen sind auch schon unterwegs ins Emmental. Das Mal haben sie nicht nur sich selber, sondern auch das Boschi rausgeputzt. Und sie sind wieder komplett. Deborah hat sich von Corona erholt. Mir geht es wieder sehr gut im Vergleich zu den letzten 2 Wochen. Ich bin wirklich 9 Tage flach gelegen, aber wie Phönix aus der Asche auferstanden. Und ja, freue mich sehr, dass ich wieder Energie habe und wieder dabei sein. Zum letzten Mal steht das grosse Landfrauenessen an. Und noch einmal raten die Landfrauen, was es sich etwa geben könnte. Zum Vorspeis könnte ich mir vorstellen, dass ich eine Suppe mache. Etwas aus Gemüse, vielleicht etwas vom Garten, spezielle Sorten Gemüse, die sie in eine Suppe bringt. Salbei-Süppli finde ich so für im Winter gerade sehr passend. Das ist so ein bisschen, ich finde zwar, es schmeckt ein bisschen fest nach Hustensirup, aber ich finde es auch so, einfach auch so halt ein wärmendes Gewürz. Ja, nicht genug. Es wäre auch cool, wenn Sie irgendetwas mit Soja machen würden, weil das haben wir noch nie gehabt. Das würde vielleicht passen. Baut sie vielleicht selber an? Ich habe halt berücksichtigt, was produzieren wir selber auf dem Betrieb, was haben wir für Lebensmittel und was wächst wirklich auch so ein bisschen unmittelbar bei mir im Garten. Ich behaupte jetzt, sie bauen irgendetwas an, wo wir keine Ahnung haben davon. Und das kommt auf den Teller heute. Ich bin wirklich offen und ja, es kommt, was kommt. Zum Dessert hätte ich am liebsten ein Lauwarm Schokoküchli. Zum Dessert gibt es ein Kugeligützi und ein Kornelmünchi zum Abschluss. Das klingt ja schon mal geheimnisvoll. Liebe Landfrauen, herzlich willkommen hier bei uns in Utzisdorf auf dem Betrieb. Schön, seid ihr endlich da. Und ihr habt gerade das Quintetto Non Stante gehört, wo auch mein Mann, der Didi, mitspielt hier. Auf der anderen Seite stelle ich euch gerne meine weitere Familie vorstellen. Hier sind meine Töchter, Anouk und Mayra. Und dazwischen ist meine Freundin Angie. Sie unterstützt mich heute in der Küche unterstützen und begleiten. Weiter haben wir Elias, mein Schwager,
zusammen mit den Kindern Gwendolin und dem Anatol. Wir 2 Familien führen hier den Betrieb in einer Gemeinschaft. Und da ist noch unser weiteres Familienmitglied, unser Hund Zarisha. Und jetzt würde ich sagen, gehen wir ab ins Apero. Kommen wir suchen. Na? Ja, ich bin auch. Ich würde sagen, auf unseren Abend. Sauber gemachter Hummus kommt auf die Focaccia, die sie gebacken hat. Dazu gibt es verschiedene Käse. Ja, genau. Noch ist es ruhig im bernischen Utzisdorf auf dem Gemeinschaftshof von der Heidi und ihrer Familie. Sie hat sich da etwas Spezielles aufgebaut. Die Morgenzeit ist hier wirklich noch sehr ruhig. Und sobald das Kind kommt, geht es eigentlich los. Ich würde nicht sagen, ein Sturm, aber sehr viel Leben. Aber das ist auch das, was ich hier wollte in dieser Spielgruppe. Guten Morgen miteinander. Hallihallo. Seid ihr alle parat? Schön. Also, dann könnt ihr gerade in 2 euren Rucksack aufhängen. 2-mal in der Woche leitet Heidi am Morgen ihre eigene Spielgruppe. Und jetzt wollen wir gerade ein bisschen reinhören, weil das, was die hier innen machen, das machen wir dann nämlich auch heute in der Spielgruppe. Dann wollen wir doch mal hören. Und wisst ihr, was der Max am liebsten hat zum Essen? Äpfel. Und jetzt ist auch ein bisschen Äpfelsaison jetzt im Herbst. Und heute wollen wir auch etwas mit Äpfeln machen. Aber der Max hat etwas ganz Spezielles geplant. Der hat nämlich geplant, dass er heute das Äpfelfest machen will. Und so entscheiden sie, ja, jetzt könnte man ja eigentlich ein Omelette-Äpfelfest machen. Einfach gerade alles miteinander. Oh, gut. Die Spielgruppenkinder beschäftigen sich mit dem, was draussen um sie herum hat. Für mich ist das etwas ganz Wichtiges geworden. Die 3-4-jährigen Kinder wissen bereits sehr, sehr viel und lernen sehr schnell. Und die Natur und Tiere wieder mit Kinderaugen zu sehen, ist halt schon wieder, man kommt wieder ein bisschen mehr zur Ruhe. Und sie haben halt wirklich noch so das Flair, Kleines, sage ich mal, zu Grossem zu machen. Fertig, los! Hopp, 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 hopp. Die Michelle und Franziska helfen der Heidi. Beide haben ihre Kinder auch schon in dieser Spielgruppe gehabt und schätzen Heidi ihre Arbeit. Oh, gestürzt. Habt ihr ein Wettrennen gemacht, ihr 2? Die Heidi ist eine ganz coole Person, kann es auch gut mit den Kindern, geht auf die Kinder ein. Es fängt wirklich, hier in der Spielgruppe mitzuhelfen. Oh, ihr seid ihr gut ans Bein gespickt. Noch einmal. Wir müssen sie eben auch schon noch ein bisschen trocknen, aber die haben sie ganz gern, wenn sie noch nicht so trocken sind. Gut. Das gibt eine ganz schöne Apfelringe, hast du gesehen? Das Kochen draussen auf dem Feuer ist beliebt bei den Kindern. Und Heidi probiert dabei gerne Neues aus. Jetzt, wo das Thema Äpfel ein Thema ist, probieren wir das einzubringen. Oder wenn Nüsse, kann man mal etwas... Haben wir auch schon gebrannte Haselnüsse gemacht in der Pfanne, also die Zuckernüsse. Und manchmal haben sie selber Ideen. Und können wir wieder mal. Und dann merken wir, ja, machen wir wieder mal. So, ich habe wieder eine. Seid ihr nachher? Ja, wir sind auch. So.
Zeit fürs Mittag. Die Töchter Anouk und Mayra essen über Mittag daheim. Also am Ende des Dienstags, wenn ich Spielgruppe hatte, muss es zackig gehen. Also da komme ich relativ zügig heim und nachher so um 11:30 und dann muss es muss relativ schnell gehen. Jetzt gibt es so ein One-Pot, also Gericht, einfach alles in einen Haufen und dann aufkochen und fertig. Ein bisschen Bohnen, Reis, Tomaten und Bouillon. Fertig ist der Eintopf. Mit am Tisch sitzt heute neben den Töchtern auch ihre Freundin, die Mia. Okay. Habt ihr es gut gehabt? Ja. Aufs Dauer kommt bei der Familie von der Heidi nur Vegetarisches. Angestoßen hat das Familienprojekt die ältere Tochter Anouk. Schon? 20? Also, ich habe einfach gesehen, wie hier die Tiere auf dem Hof geschlachtet wurden. Und das hat mich immer sehr berührt und habe ich gefunden, das sollte ich eigentlich nicht mehr. Und der Cousin hat auch zur gleichen Zeit aufgehört und dann haben wir zusammen aufgehört. Und als Mayra auch entschieden hat, haben wir gefunden, also dann machen wir doch mal einen Probemonat als Familie und schauen mal, wie das so funktioniert. Und ich hatte eher so Bedenken, ich werde es dann vermissen oder mein Körper werde irgendwie finden, nein, ich brauche jetzt Fleisch und ich luste danach. Und das ist wie nicht eingetroffen. Und dann habe ich gemerkt, das geht eigentlich gut. Könnte ich also schon lassen? Das hat sich jetzt wirklich mittlerweile so etabliert, so der Mittwochabend, der so ein bisschen mir gehört, wo ich auch bis auf Bern rausfahre. So ins Breitschquartier, wo ich früher auch mal gewohnt habe. Das finde ich immer so schön. Also wirklich so ein bisschen in die Stadt und auch ein bisschen eine Distanz haben von den Heimen, die ja wirklich im Dorf arbeiten und auf dem Betrieb arbeiten. Tut mir das auch gut, wirklich mal so ein bisschen mit dem Auto wieder am Nord herfahren. Ich mache es auch schon sehr lange. Ich bin seit über 14 Jahren jetzt hier. Und, es ist ein wichtiger Bestandteil geworden von meiner Woche, von meinem Leben eigentlich auch. Was Heidi im Yoga lernt, hilft ihr auch viel im Alltag. Die Achtsamkeit, halt so ein bisschen das Training bei sich sein. Das kommt mir auch wieder zu gut, wenn ich mit den Tieren zusammen arbeite. Dass ich merke, ich muss vor allem wissen, wie es mir geht und spüren, wie es mir tut. Am nächsten Morgen geht es aufs Feld. Dort hat es Kompost aus eigenem Ross- und Hühnermist, der gekehrt werden muss. Seit 3 Wochen liegt er da. Bis er gut ist, kann es bis zu 6 Monate gehen. Ja, und aber schön führen, hä? Jetzt müssen wir das Vlies abdecken, damit er mit dem Kompostwender schön durchfahren kann, damit wir das Ganze wieder unterdurch alles vermischen miteinander. Vor dem Vermischen ein erster Kontrollgriff, ob der Kompost gut reift. Aber gut schmeckt, das ist ganz etwas Wichtiges.
Wenn er gut schmeckt, dann kann man eigentlich auch davon ausgehen, dass er sich gut entwickelt. Der Didi ist auf diesem Betrieb aufgewachsen und hat ihn mit seiner Schwester, dem Schwager oder Heidi, vor 8 Jahren als Gemeinschaft übernommen. Die Aufgaben haben die 4 untereinander aufgeteilt. Für diese Arbeit auf dem Feld ist der Didi zuständig. Jetzt tun wir das Vlies wieder drüber. Das ist ein bisschen unterschiedlich, habe ich gesehen. Aber Hast du schon geschaut? ja, vorhin reingelenkt, nachher ganz vor ist er sehr trocken, aber ich habe das Gefühl, ist auch gut, oder? Nach dem Kehren kontrollieren sie nochmal. Es kommt gut. Schmecken tut er fein. Waldboden. Du musst jetzt halt über einen Haufen über. Ja, merke es. Was hilft dir denn? Das geht. Das nimmst du in der Mitte noch ein bisschen. Vor 17 Jahren haben sich die 2 gefunden. Wir haben uns über die Musik lernen kennen. Dann zumal hat er sich beworben bei uns in der Dorfmusik als Dirigent. Und ich war dort Vizedirigentin und habe das Bewerbungsgespräch mit ihm geführt. Genau. Und dann ist es aber schon noch ein Moment gegangen. Wir haben dann halt eine Zusammenarbeit gehabt, zuerst. Genau, musikalisch. Sie war Vizedirigentin. Ja, genau. Und dann haben wir gemerkt, dass die Zusammenarbeit sehr gut funktioniert. Und dann ist es weitergegangen, ja. Vor der Sommerferien, an der letzten Probe, als ich wusste, jetzt haben wir eine Ferien 5 Wochen, habe ich gedacht, nein, das geht jetzt nicht. 5 Wochen die Heidi nicht mehr gesehen. Und dann habe ich mich überwunden und ein SMS geschrieben, ob wir uns mal treffen könnten. Am Nachmittag sind die Kinder von der Heilpädagogischen Schule im Dorf auf Besuch. Die Heidi arbeitet mit ihnen und den Tieren als tiergestützte Pädagogin. Für die Hündin Sarisha will sie jetzt Futtersäckchen verstecken. So, jetzt haben wir hier doch gebige Bäume, die wir vielleicht an einem Ort aufhängen könnten. Jetzt, Lia, du bist eine Grosse. Könntest du dort in diesem Baum, machst du dort rauf? Jetzt musst du umgekehrt. Der 5-jährige Retriever Sarisha ist eine grosse Hilfe für die Arbeit mit den Kindern. Mein Hund ist ja quasi mein pädagogischer Begleithund, eigentlich, der mir einfach hilft, einerseits mit den Kindern aktiv sein und vor allem auch etwas Sinnvolles zu machen, das für den Hund, aber auch für die Kinder fängt. Und wenn der Hund natürlich freudig mit diesem Beutel zurückkommt, finden die Kinder das natürlich genauso wow. Willst du mal zeigen? So, Sarisa. Gut. Und Sarisa so. Für mich ist natürlich die tiergestützte Arbeit im Vordergrund. Ich sehe immer wieder, dass ich dank dem Tier Sachen entwickle, die ich sonst wie gar nicht beeinflussen könnte. Also Kinder, die miteinander arbeiten, Kinder, die miteinander das Pony putzen oder man muss einander helfen. Man kommt ins Gespräch über das Tier. Und das sind so Aktivitäten, wo ich merke, ohne Tier hätte ich die Chance gar nicht. Ich versuche so. Ich bin zwar doch recht gefordert. Man muss immer schauen, dass man alle Kinder im Blick hat, aber auch alle Tiere. Also, und wir haben halt immer eine grosse Fläche zur Verfügung. Aber das, was nachher zurückkommt, das ist für mich, ja, das lenkt mir wahnsinnig. Das ist für mich sehr wichtig und sehr wertvoll. Und ja, ich arbeite sehr gerne so, ja.
geht an das geheimnisvolle Dessert von der Heidi. Güezi aus Guggeli-Kuggeli übersetzt sie das Kichererbsen. Die baut Heidi auf dem Feld an und hat sie für das Rezept mahlen. Also Kichererbsen ist ja eigentlich ungekocht, schwer verdaubar. Und ich habe ein bisschen Angst, dass nachher die Hülle, die übrig bleibt, wenn jetzt das nicht sauber rausgesiebelt wird, dass das vielleicht beim Verdauen ein bisschen Schwierigkeiten machen kann. Besan Laddu heisst die indische Spezialität. Tönt exotisch für unsere Landfrauen. Ich glaube nicht, dass die Frauen das Dessert erwarten. Ich habe probiert, wirklich geheim zu halten, was so unsere Spezialität ist vom Betrieb, dass jetzt das eben die Hülsenfrüchte sind. Und Kichererbsen kennt man vielleicht mehr so in Hummusform oder eben in einem Salat oder in einem Eintopf. Dass man es vielleicht als Dessert präsentieren kann, habe ich das Gefühl, rechnen sie vielleicht nicht damit. Anke, Zimt und Kardamom und noch einen grossen Schuss Puderzucker. Eigentlich kommt das Güezi als Kugel daher. Die Heidi streicht es flach aus. Das ist zwar einfacher, es bleibt aber gäng noch heikel. Ich habe schon den Fehler gemacht, dass ich es wie zu früh verbrechen wollte. Und dann ist es mir wirklich fast verkehrt. Es ist wirklich gut, jetzt, wenn man es ganz, ganz gut abkühlen oder vielleicht sogar ein bisschen in den Kühlschrank stellt. Das wäre auch eine Variante, wenn es dann schon abgekühlt ist. Und es dann erst nachher verbricht oder verschneidet, was man dann einfach so ein bisschen lieber hat. Am Abend bleibt Zeit für einen Familienausritt. Dann kommt Mayra, haben je ein eigenes Isländerross. Die Heidi reitet auf einem Pensionsross, das bei ihnen eingestellt ist. Auf dem Ross ist der Moment, wo sie als Familie unterwegs sind. Familienzeit ist sehr wichtig. Wir probieren schon sehr bewusst die Familienzeiten einzubauen, dass wir miteinander unterwegs sind. Alles von mir ist gehört auch dir, in dieser grossen, weiten Breite. Bist frei wie die Flucht durch den Wind. Nimm dir einen Schnitz von dem Honigmelonenmund. Das ist jetzt auch etwas, das wir miteinander teilen können. Also ich, die selber ja auch doch recht Ross angefressen bin und durch die Bedingungen, die wir halt haben auf dem Betrieb, die es ermöglicht, dass wir das umsetzen können. Ja. Wichtig war auch, dass wir vorher klären die Verantwortung und dass sie eben nicht nur reiten können, sondern eben auch Stalldienst übernehmen. Das ist nicht einfach, dass wir jetzt einfach 2 Ross reiten können, sondern es ist auch mit Pflichten verbunden. Das ist mir immer auch wichtig. Ich finde es mega cool. Es ist halt einfach zeigen der Ross und da macht man natürlich alles dafür. Und ja, also jetzt einfach auch mal misten, also es stört mich eigentlich nicht. Also, ich meine, ich habe ihn ja immer bei mir und also, ja, es ist halt einfach zeigen der Ross und da macht man schon viel dafür. Baila, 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 querida. Baila, baila, mi amor. Baila, baila, mi amor. Baila, baila, mi amor. Am nächsten Morgen geht es ins Hundetraining, zusammen mit der Schulfreundin von der Heidi, der Andrea. Die zwei haben die gleiche Erziehungsmethode für ihre Hunde. Was die Heidi da lernt, braucht sie vor allem auch für die Arbeit mit den Kindern. Hallo zusammen! Morgen zusammen! Hallo zusammen! So. Ja, dann möchte ich euch begrüßen zur heutigen Übung. Mit dabei ist auch Heidi ihr Schwager Elias mit seinem Hund Wilson. Und die Hunde, die Philosophie von diesem Training ist, dass jeder Hund einen Jagdtrieb hat, was zu kontrollieren gilt. Mit einer Ersatzjagd, wenn man zum Beispiel einen Futtersack schiesst, soll der Hund sein Jagdbedürfnis gleich ausleben können. So, Krähen tun wir mal hierher. Weil Hunde jagen gerne Krähen.
Ja, da bin ich sehr gespannt. Weil so Krähen, die auffliegen, oder wir haben bei uns sehr viele Graureiher oder so, das ist, oder manchmal hat sogar Störche, das ist immer so ein bisschen, würde ja auch Hennen fegen, wenn man sie jagen darf, wenn sie dann davon flattern. Bin ich jetzt gespannt, wie sie auf die Attrappen hier reagieren, ob sie schon gemerkt haben, dass es Attrappen sind, oder ob sie sich wieder auf mich konzentrieren kann. Ja. Ein kurzer Blick, mehr aber auch nicht. Die Aufgabe ist geglückt. Ja, sehr gut. Also jetzt musste ich nicht einmal mehr irgendwie eine grosse Ablenkung herbringen, sondern sie hat sich wirklich auf mich konzentriert. Weiter geht's mit einer Katze am Wegrand. Eine potenzielle Nahrungskonkurrenz, die die Hunde verjagen könnten. Frische. Oh. Warte. Heidi klärt für Zarisha ab, ob das eine mögliche Gefahr ist oder nicht, und übernimmt so die Verantwortung in der Situation. Genau, du kannst es noch apportieren mit ihr, sagen, oh, das ist gar nicht wichtig dort hier. Genau, super. Gut. Hey, bitte. Aber Ding gemacht. Ja, jetzt haben wir gesehen. Also das ist bis jetzt so die grösste. Das ist immer noch nicht ganz abgeschlossen, das Thema. Also das hat jetzt schon für sie viel Überwindung gebraucht. Und Zurückhaltung natürlich auch, dass sie wirklich der bleibt, wo ich sie gerne hätte. Was sie nicht ganz gemacht hat. Aber ich konnte sie davon wegnehmen. Das ist die Hauptsache eigentlich. Jetzt sind Andrea oder Philo an der Reihe. Philo, hier. Oh, super. Minime Reaktion, super. Die Andrea ist nicht nur mit dem Hunger an der Seite von der Heidi, sondern auch als Kochhilfe für das Landfrauenessen. Wir sind in den Startlöchern und freuen uns. Also ich freue mich. Weißt du, wie es bei dir aussieht? Ja, sehr. Ich freue mich sehr. Die Förmchen sind einfach noch nicht gekommen. Förmchen sind noch nicht gekommen. Ja, wir müssen noch Die Förmchen bin ich bestellen. gestern geholt. Hey, das ist alles gut. 6 cm und 8 cm. Sehr gut. Wir haben alles. Ich glaube, das wird einfach eine wirklich coole Sache. Das Fett. Ich freue mich sehr drauf. Ja. Mama, geht's mit dir? Ja, das ist gut. Hast du alles dabei? Ich glaube, ja. Also, gut. Tschüss zusammen. Eine letzte kurze Vorbereitung für das Essen morgen. Neben den eigenen Kichererbsen hat es im vegetarischen Hauptgang von der Heidi auch noch Borlotti-Bohnen. Ja, das sind natürlich die jetzt 2 Hülsenfrüchte, die wir selber anbauen bei uns auf dem Betrieb. Und ich habe gefunden, es bietet sich sicher an, dass ich die ein bisschen prominent in den Menü präsentiere. Ja, es war mir schon wichtig, dass wir aus denen etwas machen. Nachdem sie über Nacht im Wasser eingelegt waren, kochen sie Heidi jetzt noch für eine Stunde Ling. Jemand hat mir den Deckel geklaut. Wo ist jetzt der? Ich finde ihn nicht. So. Da innen kommen die Frauen morgen essen. Weil sie im Wohnhaus keinen Platz hat, hat Heidi den Stall ausgeräumt und geputzt. Jetzt geht es noch an Feinschliff. Musst du das aufhängen? Mhm. Jetzt kommt so ein der Teil, der mich schon lange darauf gefreut, nämlich so den Raum jetzt definitiv einzurichten. Also so lange habe ich nur so gewusst, was da kommt und jetzt gilt es ernst. Ja, ist cool. Ich freue mich, wenn hier alles parat ist. Super. Und das Nächste.
Jetzt musst du das Kreuzchen machen, ich kann nicht rauf. Und was? Ja, ist gut. Ist das gleichmäßig verteilt? Nein, ein bisschen unregelmässig, hätte ich jetzt gesagt. Der Didi unterstützt, wo er kann. Ja, ich helfe. Ich mache gut den Tilly rauchen. Das Leiterli dabei. So. Heidi ist froh um die Hilfe, aber eine Sorge bleibt. Dass wir wirklich das Essen heiß herbringen. Also, weil wir eben so einen weiten Weg haben. Sehr weiten Weg. Wir dürfen eine Mittelstation einrichten, für dass wir irgendwie noch einfach die Möglichkeit haben, die Vorspeise wirklich heiß zu servieren. Mama, sie wird das super machen. Ich glaube, wir sind ein gutes Team. Und gut. Dann machen wir noch das Letzte. Machen wir 3 grosse und 3 kleine. Dann können die Landfrauen morgen ja kommen. Da noch eins auf der anderen Seite. Eingang schon. Ja, schön. So, liebe Frauen, das ist unser Raum. Nehmen wir Platz. Merci. Schön. Oh, schön dekoriert. Ja. Spezialisten, ja. Genau. Hey, liebe Frauen. Hallo zusammen. Oh, schön warm habt ihr sie. Seid ihr wohl? Ja. Super. Ich komme euch sehr gerne das Menü vorstellen. Es gibt zur Vorspeise zuerst eine Salbeisuppe. Dazu hat es Gugeli und ein Gjetpesto auf Kneck. In der Hauptspeise gibt es einen Bohnentatsch mit Kürbisweckli, Herdöpfelscheibli, Äpfel, Träumli. Dann gibt es Kabisköi und Heidis Tomatenplatsch. Und zum Dessert habe ich eine saure Glasse mit süßen Nüssen für euch, Gugeli-Güezi und zum Abschluss ein Kornelmünchi. Oh. Und dann wünsche ich euch ganz einen guten. Gugeli. Es ist einfach Tatsch und Batsch und Butsch und weiss nicht was. Aber ja, es war lustig. Gugeli, haben die geheissen. Und wir haben gewährleistet, haben am Schluss das Gefühl gehabt, vor allem ich, dass sie die Maroni, die es hier gäbe. Gugeli. Wenn man es so gelesen hat, hat man sich schon etwas vorstellen können, aber so ganz verstanden habe ich nicht alles. So, ich würde sagen, jetzt gehen wir in den Endspurt. Also, auf uns. Kommt gut. Kommt gut. Schön. Toi. Dankeschön. Ja. Sonja, Gesüffig. In der Küche wird gearbeitet. Da entsteht der Weckli-Teig mit Kürbis drin. Gut, also. Und gell, du willst es nicht ganz flütterig. Es muss nicht ganz ein Muss sein. Ich finde es noch schön, zwischen vielleicht noch so eine halbe Bohne. Aber schaust, wie es geht, gell? Ja. Kürbis kommt auch zu den Borlotti-Bohnen für die Burgermasse der Hauptspeise. Auf selber gemachten Knäckebrot gibt es Pesto aus Giersch oder eben Giet. Das wächst bei uns wirklich überall. Die Salbeisuppe für die Vorspeise kommt gut. Ja. Ja, jetzt ist gut, nicht mehr. Fertig sind auch die Kichererbsen aus dem Ofen. Ja, eigentlich sind sie jetzt gerade super
In der Konsistenz sind sie aussen schön knusprig und innen aber eben noch ein bisschen weich. Final angerichtet wird die Vorspeise in der Mittelstation. Ich gehe voraus. Tanja geht voraus. Heidi hat 3 Läufer aufgeboten. Pass auf, es ist heisses Ölding, gell? Merci. Von der Küche bis zu den Landfrauen ist es schon fast ein Hofrundgang. Es geht auf den Vorplatz, durch den Garten vom Hof, vorbei an der Spielgruppe bis zur Zwischenstation. Gut, mit denen kannst du gehen. Viel Glück, Didi. Ja, danke. Zur Vorspeise gibt es eine Salbeisuppe mit gerösteten Kichererbsen und Gierschpesto auf Knäckebrot. Mit genau. Kürbiskerne. Entschuldigung. Sie ist jetzt noch nicht, aber danke vielmals. Danke vielmals. So, dann wünsche ich euch einen guten. Danke. Salbeiblatt. Du bist speziell. Schon ist schon knusprig. Musst du essen, ist fein. Ist frittiert. Es war noch ganz heiß, das Tüppli. Es hat auch gerochen. Also es ist also sensationell gewesen. Eine Suppe haben wir noch nicht oft gehabt. Wir haben leicht das Salbei gemerkt in der Suppe, aber nicht zu fest. Ist das Brennnessel? Also ich könnte jetzt auch nicht so sagen. Was hast du jetzt noch für Unkraut im Garten? Ist noch schwierig. Es ist so... Das Gewürz schmeckt mir auch recht, gell? Das Gewürz ist irgendwie so zu sagen, aber es ist fein. Und knusprig. Wie sind die Kugeln gemacht? Die Kichererbsen, ja. War auch sehr fein, knackig. Ich glaube, die hat es im Backofen gemacht, so mit Öl und ein bisschen Salz. Und die Blümchen, die noch oben drauf waren, war sehr fein. Noch ein letztes Mal bewerten die Landfrauen jeden Gang nach Geschmack, Präsentation und Kreativität und wie regional und saisonal zu essen ist. Danke schön. Okay. Wir haben ein bisschen mehr als Hüpfi. Aber ich glaube, wir finden schon 6, die fast gleich aussehen. Für einen besonderen Geschmack kommt eine selber gemachte Vinaigrette mit Honig über einen Kabis. Das schmeckt gut. Ja, es darf gut noch ein bisschen ziehen. Für den Transport vom Hauptgang hat Heidi eine Wärmebox organisiert. Ob die angerichteten Tauer heil ankommen, hängt jetzt also ganz von den Läufern ab. Also Jungs, jetzt heisst es Zifferli tragen. He? Der Hauptgang: ein Bohnenburger mit Kürbisweckli, Herdöpfelchips, Äpfelchutney, Kabissalat und selber gemachtes Ketchup. Von Ihnen ja auch gesehen. Oh, schau mal. Der Hauptgang. Das ist der Bohnentouch. Oh, Hamburger. Wow, cool. Wow. Entschuldigung, pardon, ich bin Vegetarierin, gell? Ist das richtig so? Das ist richtig, ja. Einfach ein bisschen, dass er weg dafür Also eine Frau hat gesagt, sie sei Vegetarierin. So, komm bei uns. Und los. Das ist es Essen. Yeah. Ich nehme nicht den einfach so. Es sind alle so gesittet, gell? Nun wird sie wieder. He? Ich muss die Hand haben. Nein, ich... Verschneiden. Ein Hamburger isst man von Hand. Ich finde es ein bisschen schwierig. Sonst ist es kein Hamburger. Das habe ich so geil gefunden, das Burgerfestival. Wir können mit den Händen essen, so wie daheim. Ja, und das Zeug zusammenstellen, wie man es gerne hat. Von dem ein bisschen mehr, von dem ein bisschen weniger. Und ich muss wirklich ehrlich gestehen, also ich habe das Fleisch nicht vermisst.
Sind da Bohnen drin, in dem Hamburger? Also die Substanz ist Bohnen, denke ich. Weißt du wahrscheinlich, also weißt nicht grüne Bohnen, sondern die Bohnen von... Ja. Es war auch gar nicht trocken, was immer so ein bisschen schwierig ist, finde ich, bei einem Nicht-Fleischburger. Dass es dann nicht zu trocken ist, aber sie hat das perfekt hergebracht. Für mich jetzt vielleicht ein bisschen wenig Geschmack so als solches, aber eben mit allen Sachen, die man dazu tun konnte, hat sie dann eben den Geschmack gegeben. Ude, haben Sie genug gehabt? Habe ich nicht gefragt. Alles gegessen? Sie haben alles gegessen, ja. Ketchup ist noch ein bisschen feurig. Ketchup hat es ziemlich feurig, ja. Ein bisschen Kabis, glaube ich, hat es feurig. Ein bisschen Kabis, ja, das macht Jemand hat, glaube ich, den Kabis nicht gerne gehabt. Das macht nichts. Ja, wenn es nur ein bisschen Kabis ist. Das macht nichts. Weiter mit den Kichererbsengüezi. Oh, schau, das kommt schön, wenn man es da so anbricht. Wie Menge tust du drauf? 2. Auch 2. Ja, ist fein. Surrahmglasse und einen roten Farbtupfer. Das Rote ist Kornelkirsch. Das ist eigentlich ein einheimischer Strauch mit so schönen Beeren dran. Und da kann man entweder eben süß verwenden oder man kann so falsche Oliven machen. Habe ich auch schon gemacht. Ja, dann gehst du rauf, geh die Löffel holen. Sie liegen parat. Oder gehst du schnell? Sie liegen parat. Sehr gut, die haben wir vergessen. Genau. Vollen Einsatz vom Läufer Stefan. Keine Löffel. Merci. Als Dessert gibt es Surrahmglasse mit süßen Nüssen, Kichererbsengüezi und ein Kornelkirschgulli. Jawohl. Voilà. Excuse. Danke. Dein Handtäschchen. Danke vielmals. Arrangiert. Gute miteinander. Danke. Und die Glasse. Das ist wie Karamell für die Konsistenz. Ganz speziell. Ich habe die Kombination sehr fein gefunden. Mir ist persönlich das Gutzli fast zu mastig. Ich hatte den Geschmack sehr gern und es war eigentlich recht süß und für mich hat es eigentlich erst gelangt. Es war ziemlich süß, aber nicht übertrieben süß. Es hatte eine spezielle Konsistenz. Es war so ein bisschen brüchig wie ein Niedelzeltli. Juhu, wir haben es geschafft. Super. Subi. Trotz, ich habe klebrige Hände. Wir müssen ja schnell abpassen. Trotz der Löffel. Macht nichts. Hey. Ja, merci vielmals. Hey. Danke vielmals. Hey. Schön. Super. Also, ich bin glücklich, ist es so gut gegangen. Merci vielmals. Jetzt gehen wir Bravo. Uns doch ein bisschen unter die Frauen gesellen. Hallo, hallo, hallo. Ich habe noch eine Überraschung für euch. Nein! Seid ihr bereit? Ja. Also, Achtung! Fertig! Ja. Mit dieser Kugel ist ja ein Fest bis in die frühen Morgenstunden garantiert. Heidi kann als letzte der 7 Landfrauen auf ihren Abend anstoßen. Nächste Woche kommt im grossen Finale aus, wer das die Landfrauenküche 2021 gewinnt. Von mir